Vom 5. bis 19. September waren wir wieder mit unserem Hupsi unterwegs. Im ersten Teil berichteten wir über unseren Aufenthalt in Ljubljana. Nun fahren wir von Slowenien weiter nach Kroatien und besuchen dort das historische Städtchen Motovun. Am Sonntag gegen 10:30 Uhr verließen wir den Campingplatz Ljubljana Resort und machten uns auf den Weg nach Kroatien. Zweite Station unseres Urlaubs war das malerische Bergstädtchen Motovun im Herzen Istriens. Der mittelalterliche Ort liegt im Landesinneren auf einem 277 Meter hohen Berg und ist umgeben von grünen Weinbergen und Olivenhainen. Is you and me together on the road with hearts that fly, chasing sunsets beneath the endless sky. The places we go, the memories we make, the love we share, it's the journey we take. The hours drift by, feel the warm breeze as the days go high. Or hike through meadows, feeling so free. Every path we walk, it's where we're meant to be. Together on the road, with hearts that fly, chasing sunsets beneath the endless sky. The places we go, the memories we make, the love we share, it's the journey we take. It's not the destination, it's where we are. With you by my side, we're never far. Through the ups and downs, we've got it all. In every moment, we stand tall. Together on the road, with hearts that fly, chasing sunsets beneath the endless sky. The places we go, the memories we make, the love we share, it's the journey we take. So no matter where we go, it's just you and me. The world's our playground as it's meant to be. Um ca. 12:30 Uhr erreichten wir den Campingplatz Monte Vita Motovun am Fuße der Bergstadt. Der Platz gehört zum Hotel Castell, welches sich auf dem Hauptplatz der Stadt befindet. Die Bezahlung erfolgt über den Briefkasten mit Bargeld und ausgefüllter Anmeldung im Kuvert oder direkt im Hotel. Der Platz verfügt über 12 relativ kleine Stellplätze und eine Zeltwiese.
Strom, Fähr- und Entsorgung sowie ein Sanitärblock mit Toiletten und Duschen ist vorhanden. Außerdem kann man einen kleinen Pool kostenlos mitbenutzen. Beneath the sky where the eagles fly, the hills roll gently, the days go by. In the quiet shade of the olive tree, the heart of the mountain sets us free. The winding roads where the wildflowers bloom, a village whispers in the evening's gloom. Stone walls tell stories of days long past, of simple lives that were made to last. Oh, the hills of Istria, so far and wide, where the winds carry songs of the countryside. With every step, the earth speaks to me. In these hills, I find my harmony. Gegen 17 Uhr sind wir die etwa 1,5 Kilometer bergauf in die Altstadt gelaufen. Alternativ könnte man auch mit einem Bus nach oben fahren. Die Altstadt gliedert sich in 3 Teile. Der untere Teil erstreckt sich über den Hügel und ist von den alten Häusern der Vorstadt geprägt. Der obere Teil beherbergt den Hauptplatz, der durch 2 Festungsmauern geschützt ist. Dazwischen befindet sich noch ein weiterer Platz. Motovun hat eine beeindruckende Architektur, die von verschiedenen Epochen geprägt ist. Vor allem die venezianische Herrschaft ist in dem Ort immer noch gut zu sehen. Durch das doppelte äußere Stadttor gelangt man auf den Josef-Ressel-Platz zwischen den beiden Mauerringen. Where the winds carry songs of the countryside. With every step, the earth speaks to me. In these hills, I find my harmony. Obrežu ľulci stred, tako daleký, široký, kde vietro... An die westliche Stadtmauer angelehnt befindet sich die im 17. Jahrhundert errichtete Stadtloggia. Hier wurden einst Bekanntmachungen und Gerichtsurteile verkündet. Heute ist es ein perfekter Ort, um den Sonnenuntergang zu beobachten. Ein Aussichtspunkt bietet ein wunderschönes Panorama auf das malerische Mirnatal mit seinen grünen Hügeln. Guiding us through every night and day. Ein weiteres Stadttor führt hinauf auf den Hauptplatz Trg Andreea Antico. Er bildet das Herz des historischen Zentrums. Hier befindet sich auch das Hotel Castell mit seiner roten Fassade. Es ist im Palast Polesini beherbergt, welcher im 18. Jahrhundert erbaut wurde. Vor dem Hotel lädt eine schöne Außenterrasse zum Verweilen ein und wir haben hier zu Abend gegessen. Da Motovun als Mekka des Trüffels bekannt ist, kann man in nahezu jedem Restaurant 2 bis 3 Gerichte damit finden.
Nach dem Essen setzten wir die Stadtbesichtigung frisch gestärkt fort. Die dreischiffige Pfarrkirche des heiligen Stephan prägt mit ihrem freistehenden, zinnengekrönten Glockenturm den Hauptplatz. Der Turm ist 27 Meter hoch und wurde im 13. Jahrhundert als Hauptturm und Beobachtungsposten erbaut. Bei Gefahr entzündeten Wächter ein Feuer auf der Plattform an der Spitze des Glockenturms und sendeten Feuerzeichen an die umliegenden Burgen. Tagsüber verwendeten sie Rauchzeichen. Der Glockenturm ist der einzige erhaltene der ehemals 5 Türme. Gegenüber der Kirche befindet sich der Kommunalpalast und in der Mitte des Hauptplatzes steht ein aus dem 15. Jahrhundert stammender Steinbrunnen. Vollständig erhaltene historische Stadtmauern umschließen den oberen Teil der Stadt vollständig. Ein Rundgang auf den Mauern ist möglich, aber kostenpflichtig. Ehe wir uns auf den Rückweg zum Campingplatz machten, spazierten wir noch ein wenig durch die mittelalterlichen Gassen. In the ancient streets we'll wander hand in hand through cobblestone alleys where history meets the land. We'll taste the local wine and savor every bite in this charming town. Our love will ignite. Motobun, motobun, jese nasze serca i sprepliču. U ovom hrvatskom utočištu naša ljubav će zauvijek sjati. Istražit ćemo brda i vinograd. U Motovunu će naša ljubav zauvijek biti istinita. We'll climb the hilltop and gaze out at the sea. The Adriatic waves will whisper secrets to me. We'll watch the sunset over the Istrian hills, and in each other's eyes our love will fulfill. Motovun, motovun, gdje se naša srca isprepliču. U ovom hrvatskom utočištu naša ljubav će zauvijek sjati. As the sun sinks low, painting skies of gold, a soft whisper calls in the twilight's hold. The day slips away like a secret untold in the golden hour where magic unfolds. Shadows stretch long as the colors ignite. A dance of the day turning into the night. The world slows its breath, caught in the light of the golden hour. So pure and so bright. When the sun goes to sleep,
as the world starts to turn. We leave the past behind. The stars start to twinkle, a canvas anew. The sky wears its blush in a darkening hue. Every moment feels like a dream breaking through in the gold. Nach dem Frühstück verließen wir am nächsten Tag Motovun und besuchten das mittelalterliche Dorf Groschnian. Doch davon berichten wir im nächsten Teil. Anderswo und doch daheim, heim im Wohnmobil zu Hause sein. Oh, anderswo, oh, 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 oh. Jeder Tag ist ein neues Kapitel. Wir sind anderswo und doch da.